September Der Garten trauert, Kühl sinkt in die Blumen der Regen, Der Sommer schauert still seinem Ende entgegen. Golden tropft Blatt um Blatt nieder vom hohen Akazienbaum, Sommer lächelt erstaunt und matt in den sterbenden Gartentraum. Lange noch bei den Rosen bleibt er stehen, sehnt sich nach Ruh, Langsam tut er die großen, müd gewordenen Augen zu. Der Garten trauert Das sprachliche Bild der Personifikation, wenn man also etwas gegenständlichem menschliche Empfindungen zuspricht, führt hier offenbar dazu, dass dieses Herbstgedicht eines der wenigen ist, in dem man gerade nicht die Jahreszeit mit einer entsprechenden Lebensphase des Menschen gleichsetzen will. Es ist von der Stimmung des Frühherbstes die Rede und nichts anderem. Kühl sinkt in die Blumen der Regen. Es ist vielleicht das erste Mal seit den frühen Junitagen, daß der Regen wirklich Kältegefühl mit sich bringt. Der Sommer schauert still seinem Ende entgegen. Auch hier eine so starke Personifikation, daß man eben nicht an einen Menschen denken will, der vielleicht auch schon auf beste Jahre zurückblickt. Es soll wirklich der Sommer sein, dem es schauernd fröstelt und der auch schon einen gewissen Angstschauer vor seinem Ende fühlt. Goldentropft Blatt um Blatt nieder vom hohen Akazienbaum. Ist hier die falsche Akazie, die Robinie gemeint, die echte ist immer grün und in Deutschland ist es hier zu kalt, aber Akazienbaum hat einfach den richtigen Klang, da nimmt man es botanisch nicht so genau, überhaupt tropfen jetzt von allen Bäumen golden die Blätter. Sommer lächelt erstaunt und matt in den sterbenden Gartentraum. Das Erstaunen ist hier eine ganz spezielle Art des Sichfügens. Das Geschehen erstaunt den Sommer, aber noch mehr erstaunt ihn, wie leicht es ihm fällt, seinen eigenen Willen aufzugeben. Lange noch bei den Rosen bleibt er stehen, sehnt sich nach Ruh. Langsam tut er die großen, müdgewordenen Augen zu. Selbstverständlich kann jeder nach Belieben die Situation des Sommers vor seinem Ende auf sich beziehen, so wie sich der Patient, gespielt von Robert De Niro, im Film »Zeit des Erwachens« in Rilkes »Panther« wiedererkennt, auch wenn da nur vom Panther und nichts anderem die Rede ist. Aber vielleicht liegt gerade darin, das Tröstliche an Hesses Herbstgedicht und wie es mit der Endlichkeit versöhnt, dass es doch nur ein Stimmungsbild vom ersten Herbst im Garten zu sein scheint. Vielen Dank. Vielen Dank.